5 Stärken der tägliche Affirmationen für Kinder Zum Stärken des Selbstbewusstseins für große und kleine Jungen und Mädchen Ich bin gut, so wie ich bin Und du bist gut, so wie du bist Ich weiß, dass immer wieder alles gut wird Ich darf auch mal wütend und zornig sein Ich kann alles schaffen, was ich will Ich weiß, was für mich selbst am besten ist Sage diese Affirmationen tagtäglich mit deinem Kind auf So lernt es sich selbst zu vertrauen Eigene und fremde Fehler zu erlauben So wie optimistisch und glücklich zu sein Hinterlass uns gerne auch deine Lieblingsaffirmationen für Kinder und Eltern in den Kommentaren Wenn dir das Video gefällt, freuen wir uns Wenn du unseren Kanal und unsere Arbeit mit einem Abo und einem Daumen hoch unterstützen würdest Dafür wirst du bei jedem neuen Video Upload informiert Bis zum nächsten Mal